Guten Morgen zusammen. Hey, wunderschönen guten Morgen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Truck Dealer Simulator. Folge Nummer 52 mittlerweile. So, mir geht es wieder ein bisschen besser. Ich habe mich wunderbar ausgeruht auf dem Geld. Es drückt manchmal ein bisschen im Rücken, wenn ihr so ein Geldbündel ins Kreuz hineindrückt. Aber hey, mit dem musst du leben, gell? Ja, so, nein, wie man sieht, ist, glaub, die Schwellung langsam ein bisschen zurückgegangen. Ich war heute Morgen nochmal beim Arzt gewesen. Die haben mir da noch den Rest rausgeholt von dem Zeug, was sie mir reingemacht haben, und die Fäden und bla bla bla. Bin jetzt einmal wieder da. So, und jetzt an der nächsten Woche nochmal einen Termin und dann sollte die Sache langsam aber sicher gegessen sein. Gut, ich hoffe, euch geht es auch noch gut und ist schön, seid ihr wieder mit dabei. So, jetzt, Lost as Hell, wie immer. Ich habe OBS mal wieder, Streamlabs und OBS, alles drauf geschossen, neu drauf da, alles neu eingestellt und die Einstellung vom Spiel mal ein bisschen abgestellt. Eine neue Lieferung. Die machen wir nicht. Und ich hoffe jetzt, dass es heute mal nicht abkackt. Es wäre wirklich ein Träumchen, weil dann kann ich wieder ein paar Folgen aufnehmen und muss nicht jeden Tag irgendwie machen. Ich glaube, heute wird es schon wieder zu spät. Ja, weil dank meinem OBS-Problem ist jetzt schon wieder 5:45 und es wird wieder zu spät, bis die Folge oben ist, weil YouTube dann wieder 7 Jahre hat, bis es verarbeitet. Dafür haben wir gestern noch heute einen kleinen Stream gemacht. In diesem Stream sind wir gesperrt worden nach etwa 2 Stunden, weil, also im ersten habe ich dann noch einen zweiten gemacht, weil Rockstar, also Rockstar, Bullshit, YouTube findet, es ist kein Problem, wenn ich hier Drogen verkaufe, findet, es ist kein Problem, wenn ich Menschen erschieße im GTA, Drogen, Menschenhandel, Mord, Krieg, alles kein Problem. Aber wehe, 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 siehst du irgendwo mal ein Füdli backen. Nein. Ich war beim Bruno, beim Swiss Army, im Apartment gewesen. Er hat eine Tänzerin bestellt und ich habe die ein bisschen tanzen. Und dann hat YouTube gesagt: „Nein, das ist viel zu heiß.“ Gut, das machen wir jetzt in Zukunft nicht mehr. Jetzt wissen wir es. Zudem ist mein Vlog, der zweite, falls ihr noch nicht gesehen habt, unbedingt noch reinschauen. Für den habe ich auch ein Mail bekommen, weil ein DJ-Kollege seine Arschbacke drin vorkommt und weil natürlich ein kleiner Teil vom Toby Williams seinem Dangels drin vorkommt. Aber das ist alles jetzt im Moment noch relativ egal, weil ich verdiene eh kein Geld mit YouTube, also kann auch Universal meine Einnahmen claimen. Voilà, gönnt euch. Gut, so, genau, was haben wir wollen? Haben wir letztes Mal, wir haben, glaube ich, Ready noch gezahlt, hä? So viel es mir ist. Und was mit unseren Bitcoins los ist, weiß ich nicht. Oh, einige Preise sind zu hoch. Genau, das hat mir nämlich der Zirpo noch als Kommentar geschrieben, irgendwo in einem Video, dass unser Respekt dermaßen gesunken ist, dass der Kokainpreis mittlerweile zu hoch ist. Den können wir natürlich schnell absetzen. Spielt aber auch nicht so eine Rolle, weil wir ja im Moment eh nicht so, im Moment eh noch nicht an Dealer. Da gehen wir dann später dahinter. Ich will jetzt zuerst schaffen, dass wir da bei Gang auf ein neues Level kommen. Einfach nur zum Wissen, ob da noch irgendetwas passiert. Ich glaube, das haben wir gebrungen, genau. Da können wir mal noch bestellen. Einfach nur für den Fall der Fälle. 755 Gramm. Das passt. Ciao. Oder Gustavo will 34 x 50 Gramm. Genau. So, jetzt. Genau, und dann bin ich noch angefeelet worden, weil ich gesagt habe, wir holen einen zweiten Mixer und gleich keinen angeholt. Das machen wir jetzt noch ganz schnell. Solange es die Polizeistunde noch nicht läuft, springen wir noch schnell rüber. Jetzt sind wir irgendwie schneller geworden. Hallo. Hey, he's running away! Get him! Wir laden nochmal, das regt mich auf. Also ich habe ja jetzt nichts verloren durch das, aber ist doch nicht euer Ernst. Ich habe ja angehalten. Bin nur ein bisschen schnell durch. Also, das mal ohne grosses Glied, dann haben wir noch ein bisschen mehr Zeit. Das ist noch ein bisschen heller da in Bassville. Ja. Irgendwie, seit ich die Auflösung ein bisschen runtergestellt, jetzt läuft es bei mir ein bisschen flüssiger. Aber es sollte eigentlich bei euch sollte es immer noch gleich aussehen. Hey, you, don't move or we tase you, buddy. Don't move or we tase you, buddy. Okay, beruhig dich, Werner. Okay, you're clear. Ich weiß. So. Moin. Jamie, ich brauche dein Laborequipment. Genau. Und da brauchen wir eins grosser Labormixer. Oder wenn wir gleich zwei nehmen. Ah, komm, wir nehmen gleich zwei, gerade weil ich angefühlt bin worden, weil ich es vergessen habe. Jetzt nehmen wir gleich zwei. So, aber völlig drüber. Bekommen Mörser. Ah, scheiße. Egal, Mörser langt einen, es geht ja nicht lang. Altes Geschäft am Marktplatz. Gib ihm. Gut. Jamie, ich wünsche dir ein schönes Tag. Ich muss zurück, sonst ist die Polizeistunde. Moin. Und die werden nicht kontrolliert, oder was? Hä? Wollt ihr jetzt nicht hier stehen? Hey, come over here, pal. Do you have anything illegal on you? Ich glaube es nicht. Ich habe gar nicht geschaut. Aber da ich vorhin nicht hatte, habe ich jetzt auch nicht. Weißt du? Kein Problem. Kannst mich einfach gehen. Okay, Danke. Clean. Go home. So, Werner, darf ich schnell durch? Danke. Irgendwie habe ich das Gefühl, es läuft flüssiger. Und ich hoffe jetzt, dass mir durch das OBS nicht mehr abschmiert. Wunderschönen guten Morgen. So, also. Nein, das ist die falsche Taste. Wir wollen die. Equipment-Modus. Genau. Zweiter Mixer. Kann ich den nach Möglichkeiten da. Kann ich den hier und hier herstellen? Ist das machbar? Wie sieht das aus? Geht, oder? Kann man machen. Ah, Dose hätte ich noch mehr können kaufen. Egal. Geht das so. Also, jetzt. Genau, wir haben hier noch ein Päckchen Kokain. Und das schmeißen wir jetzt noch ganz schnell. Das ist nämlich ein reines Kokain. Also, reines Kokain, schon fertiges Kokain. Das gehen wir noch schnell da rein. Heute gelb. Produkt verpacken. 50 Gramm, zweimal. Dankeschön. Können wir da nämlich. Attention, attention. Da bitte so weiterfahren, wenn ich. Natürlich nicht. Ach, komm. 1, 2, 3, 4. Da muss einfach dann noch eins her. Das geht. Gut, also, was haben wir hier noch? 20 Gramm neuer Acetonmix. Hier haben wir alles Acetonmix. Das ist gut. Okay, haben wir das da drin. So, jetzt muss ich wieder schauen, wie. Jetzt gehen wir das mal da rein. Lass das schädern. Genau, hier haben wir Kokain. Also 60 Gramm. Jetzt wird richtig gehustelt im Strecken. Sagen wir's. Dann haben wir hier 60 Gramm. Внимание, внимание. Und dann haben wir hier 60 Gramm. Час начнется через 60 минут. Повторяю. So, und dann, Комендантский час. Das ist das reine начнется Kokain, через genau, 60 okay. минут. В целях Zack. вашей собственной безопасности все жители должны находиться в своих домах. Лица, пойманные в общественных местах Во время комендантского часа Haben wir jetzt zu wenig Kokain? с последствиями. Mix Details 20 zu 80, das stimmt. Mix anwenden. Das ist Kokain. Kokain. Copyright. So. Jetzt haben wir sicher noch zu wenig für alle drei anzuwerfen. Auf den Wett. Aber ich habe ja schon wieder nachbestellt. Mix Details 20 zu 80, da ist gut, Mix anwenden. Kokain 2.0. Voilà. Ja, und dann haben wir nur noch das. Scheiße. Haben wir irgendwo. Das müsste ich mich erinnern an gestern. Irgendwo erinnern. Also hier haben wir schon mal nicht mehr drin. Haben wir hier irgendwie noch. Was haben wir da noch? Geld wahrscheinlich, jawohl. Das sollten wir mal noch wegbringen. Können wir schon schnell machen heute. Wir haben ja noch keine Zeit. Die sind, glaube ich, alle leer. Ja. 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 Also weißt du, komm, wir bringen mal das Cash noch. Nein, das lassen wir noch hier, da können wir gleich die Redi zahlen damit. Habe ich denen noch Kokain gehabt? Im anderen Labor? Ich schnell schauen, solange die Polizeistunde noch nicht läuft. Du, bis jetzt läuft die Aufnahme super. Holz anlängen. Es ist schon bei 12 Minuten und es hat noch keine Fehlermeldung gegeben. Geil wäre das, wenn das endlich fixen könnte, dann könnte ich mal wieder alles anständig aufnehmen. So, was haben wir hier noch rumliegen? Gras einfach, also nein, Acetonmix. Ja moin! Alles fertig. Ja, geil. Ja gut. Ich glaube, dann machen wir hier mal ein Screenshot. Schön. Nice. Machen wir hier noch einen. Ich tue da noch ein bisschen mehr drauf bringen. So. Tschüding. Installierte Luftfilter 8, aktuell 6. Okay. Nice. Gut. Ja, wir gehen wieder zurück. Wir können ja das Geschmäus, gut, nicht, da haben wir jetzt noch genug drin. Und hier haben wir jetzt auch noch mal viel zu viel von dem Scheiß. Und die Tasche hat ich eh keine dabei. Dann springen wir doch noch schnell zurück. Wir haben noch 5 Minuten. Hilfe! Hilfe! 4! 3! Längt's noch? Was meint ihr? Schreibt es jetzt in die Kommentare! 2! Ja, es längt easy! 1 und boom! Okay, und hier sind gerade unsere Maschas. Ich klopfe immer noch jedes Mal. Unsere Mixes sind fertig, das heisst, wir haben hier 6 mal 5, 6 mal 50. Dankeschön. Und wir haben hier 6 mal 50. Dankeschön. Item passt nicht ins Inventar. Ja, weil ich nichts dabei habe. Das hier natürlich auch nicht genommen und ich habe es nicht einmal gemerkt. Ja, so. Ei. Produkt verpacken. So. Sind das 12 Stückchen. Jetzt möchte ich gerne hier irgendwo noch eins herlegen, so, dass das wieder 5 sind. Weißt du, so, meine Lostheit 1, 2, 3, 4, 5, genau. Und dann haben wir hier 1, 2, 3, 4, 5 und 1, 2, 3, 4, 5. Und jetzt haben wir ja hier, wartet mal. Nein, jetzt habe ich es seich gemacht. Und das sind ja 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 Kilo. Und dann haben die eigentlich auch eine Lücke. Aber ist jetzt gleich. Wir machen es jetzt anders. So. Weil die Frage ist jetzt, wie viel haben wir? 34 brauchen wir. 15, 15, 20, 25, 26. Ja, wir brauchen mehr. Und die Frage ist natürlich auch, wo wir her müssen mit dem Zeug. Geht da über, das ist perfekt. Die grosse Frage ist natürlich jetzt, woher wird die Lieferung vom Eddie kommen? Weil wenn die auf die andere Seite kommt, dann würde ich sagen, wir starten die nächste Lieferung nochmal und das andere dann lassen. Weil mein Ziel ist, dass wir auf beiden Seiten immer hure genug Vorrat haben. 46. Ja, es gibt noch ein Säckchen, aber wir können ja von hier nochmal wieder ein bisschen auffüllen. Geschwind. Irgendwann sollte doch jetzt die Lieferung nachher sein, oder? Du. So. Da ein bisschen auffüllen. Da der nächste rein. Hei, hei, hei. Hurti aufschreiben. Ich will jetzt einfach. Die Folge geht jetzt so lange, bis wir auf dem Ganglevel endlich eine Stufe weiter oben sind. Arbeitet dich in einer lokalen Gang hoch. In einer der lokalen Gangs hoch. Und das, wir sind ja letztes Mal so knapp davor gewesen, also werden wir es ja wohl jetzt schaffen. So. 20 hier. 30 hier. Dann tun wir halt Mülle, Mülle, Mülle. Du. Also was, klar kannst du jetzt die zweite Mülle her tun, aber wegen diesen paar Minuten, die da. Ja. Ich glaube, da ist länger, es auf beide zu verteilen, als jetzt einfach schnell durchrattern. Du. Fertig. Fertig. Das geht ja schnell von dem her. So, hinzufügen. Dann machen wir das nochmal. Du. Ja, mein Respekt, ich weiss, ich weiss, ich weiss. Da kümmern wir uns in der nächsten Folge drum. Weil wenn OBS jetzt läuft, dann kann ich vielleicht mal ein paar Folgen miteinander aufnehmen. 150, 150, 150. Hier haben wir noch einen. Dann machen wir da noch den nächsten Kübel. So. Das wäre ein Träumchen, wenn ich mal nicht jeden Tag muss stressen für aufzunehmen und wieder online zu kommen. Und ich meine, die Folge sollte jetzt online sein. Jetzt, wo ich es aufnehmen fange. Stopp. Du musst nicht, dass ich irgendwie zu viel, also zu lang geschlafen oder irgendetwas. So ist es dann nicht. Ah, Mist. Ja, gut, egal. Wie viel sind das? 10 Gramm? Ja, nein, das kann ich jetzt auch wieder nicht vermischen. Egal. Also, wir haben ja eh alles voll. Das reicht jetzt einfach mal. Wie sieht das aus beim Eddie? Wie lange geht das noch? Wenn wir einfach schnell ein bisschen warten. Und hoffentlich liefert er jetzt in Sektor A. Scheisst es mich gegen da. Sollte er nicht schon lange geliefert haben? Wann haben wir bestellt? Ich weiß es nicht. So, komm, jetzt warten wir noch bis zum Mais. Bam, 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 bam. Dann warten wir halt bis zum 2. Aber das sollte das safe irgendwo jetzt einmal kommen. Weil das sind fix 3 Stunden durch. Immer noch nicht. Hä? Das sind doch jetzt schon lange 3 Stunden durch. Die Bestellung nicht angenommen? Nein. Der lacht jetzt wieder, weil ich irgendetwas sicher wieder falsch gedrückt habe. Der hat die Bestellung nicht. Was? Hä? Toll. Ja, jetzt geht. Also, dann wird es halt in der nächsten Folge, ob wir das knacken, weil wir sind jetzt schon wieder bei 20 Minuten. Ja. Gut, dann wird es heute mal ein bisschen eine kürzere Folge. Also kürzere Folge, nein, das ist echt genau so lang, wie sie eigentlich sein sollte. Dummy. So. Und bis jetzt läuft alles super. Und dementsprechend sage ich sorry für die Verspätung, sorry für die Probleme. Ich probiere es irgendwie in den Griff zu bekommen. Und auf jeden Fall ein riesen Merci. Jetzt machen wir noch ganz schnell, jetzt könnt ihr live wieder mal dabei sein, wie hier das Thumbnail entsteht. Alle lächeln! Gut, merci viel mal fürs Zuschauen, merci für euren Support, freut mich wahnsinnig. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da unter dem Video, teilt das Video, abonniert den Kanal, streichelt eure Hunde, seid lieb zu euren Frauen und Freunden, also Frauen und Männer, whatever. One Love, bis gleich, Timo G. Ciao.